Novene zum Heiligen Geist, erster Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Frau, komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut, komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut, komm Heiliger Geist, du Vater der Armen, du Spender der Gnaden, du Licht der Herzen, du bester Tröster, du lieber Gast der Seele, du sanfte Ruhe, genig bete ich zu dir, reinige, erfrische und heilige meine Seele, verleihe mir deine Gnade, reiche Tugend, ein frommes Leben, ein heiliges Sterben und die ewige Freude des Himmels, voll Vertrauen bitte ich dich inständig, schenke mir immer mehr dein Licht und entzünde mich mit deiner Liebe. Gott, heiliger Geist, den ich so oft betrübt und zurückgewiesen habe, offenbare mir deine Persönlichkeit, deine Gegenwart, deine Macht. Schenke mir die Gabe der Weisheit und des Verstandes, des Rates und der Stärke, der Wissenschaft, der Frömmigkeit und der Furcht Gottes. Gieße aus deine Liebe in mein Herz. Gib mir einen Strahl deines heiligen Lichtes, einen Funken deines heiligen Feuers. Lasse mich ganz in deiner göttlichen Liebe versinken, damit in mir alle Makel der Sünde ausgelöscht werden. Ziehe mich mit deinen zwölf Früchten und lasse mich in dir leben und sterben und ewig glücklich werden. Amen. Bitte um die sieben Gaben des heiligen Geistes. Komm, oh Geist der Weisheit. Unterrichte mein Herz, damit ich lerne, die himmlischen Güter zu schätzen und zu lieben und sie allen örtlichen Gütern vorzuziehen. Hilf mir, immer bereit zu sein, eher alle Ehren, Weichtümer und Freuden dieser Welt hinzugeben, als deine Gnade und das ewige Heil zu verlieren. Worte uns, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Entführe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, o Geist des Verstandes. Erleuchte meine Seele, damit ich alle Geheimnisse des Heils und deine Offenbarungen recht erfasse und mit gläubigem Herzen annehme. Bürdege mich, der einst in deinem Lichte Gott zuschauen. Lasse mich im Himmel dich, dem Vater und dem Sohn, von denen du ausgehst, vollkommen erkennen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, O Geist des Rates. Stehe mir in allen Nöten, Anliegen und Zweifeln bei. Lass mich stets das Richtige erkennen und wählen. Schenke mir die Gnade, deinen Eingebungen treu zu folgen, die Gebote genau zu beobachten und das ewige Leben zu erben. Worte unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken und deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Er ist wahr im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, O Geist der Stärke. Gib meinem Herzen Kraft und Standhaftigkeit. Stärke es in aller Verzagtheit und Not. Verleihe mir Kraft wieder, die Nachstellung meiner Feinde, damit ich in keiner Versuchung unterliege. Lasse mich nie von dir, O Gott, getrennt werden. Vater unser im Himmel, Geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Mänscheid mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, O Geist der Wissenschaft. Lasse mich klar erkennen, wie ich dir am besten dienen, deinem Ruhm und deine Ehre fördern und mein Heil finden kann. Leite meine Wissbegierde, damit ich nicht zu wissen und zu kennen wünsche, das mir schädlich oder unnütz ist. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Über. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, in deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, oh Geist der Frömmigkeit, flöße meinem Herzen wahre Gottseligkeit und heilige Liebe zum Herrn ein. Entzünde in mir Eifer für die Ehre, des Allerhöchsten und lasse mich ganz deinem heiligen Dienste geweiht sein. Möge durch deine Gnade mein Leben ein immerwährendes Lob und Dankgebet vor dem Herrn werden. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unserer Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Komm, O Geist, der Gottesfurcht. Durchdringe mein ganzes Wesen mit der heiliger Furcht, damit ich Gott all Zeit vor Augen habe und sorgfältig alles meide, was deiner Majestät missfallen könnte. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. O Heiliger Geist, süßer Gast meiner Seele, bleibe bei mir und mache, dass ich immer bei dir bleibe. Erstes Gesetzchen vom Heiliggeist großen Gröns im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, gegrüßet seist du, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der unser Herz für die Gnadenfülle des Heiligen Geistes empfänglich machen wolle. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Litanei zum Heiligen Geist. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erhöre uns. Gott, Heiliger Geist. Erhöre uns. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erhöre uns. Heiliger Geist, gleicher Majestät, mit dem Vater und dem Sohne. Erhöre uns. Heiliger Geist, mit dem Vater und dem Sohne, zugleich angebetet und verherrlicht. Erhöre uns. Heiliger Geist, Herr und Spender allen Lebens. Geist des Glaubens, der Hoffnung und der Liebe. Geist der Wahrheit und der Liebe. Erhöre uns. Geist der Weisheit und des Verstandes. Erhöre uns. Geist des Rates und der Stärke. Erhöre uns. Geist der Wissenschaft und der Frömmigkeit. Geist der Furcht des Herrn. Erhöre uns. Geist der Freude und des Friedens. Erhöre uns. Geist der Demut und der Milde. Erhöre uns. Geist der Geduld und Langmut. Erhöre uns. Geist der Güte und Erbarmung. Erhöre uns. Geist der Keuschheit und Jungfräulichkeit. Erhöre uns. Geist der Treue und Wahrhaftigkeit. Erhöre uns. Geist der Heiligkeit und Gerechtigkeit. Erhöre uns. Geist der Vollkommenheit. Erhöre uns. Geist der Auserwählten, Kinder Gottes. Erhöre uns. Sei uns gnädig, verschone. Erhöre uns, oh Herr. Sei uns gnädig. Erhöre uns, oh Herr. Von allem Übel. Erlöse uns, oh Herr. Von aller Sünde. Erlöse uns, oh Herr. Von den Nachstellungen des bösen Feindes. Erlöse uns, oh Herr. Von Unglauben und Aberglauben. Erlöse uns, oh Herr. Von Kleinmut und Verzweiflung. Erlöse uns, oh Herr. Von frechentlicher Vermessenheit. Erlöse uns, oh Herr. Vom Widerstreben gegen die erkannte Wahrheit. Erlöse uns, oh Herr. Von einem verstockten und unbewusst schattigen Herzen. Erlöse uns, oh Herr. Von aller Feindseligkeit und Gehässigkeit gegen unsere Nächsten. Erlöse uns, oh Herr. Von aller Unlaudigkeit. Erlöse uns, oh Herr. Von aller Unwahrheit. Erlöse uns, oh Herr. Von Hoffart und Überheblichkeit. Erlöse uns, oh Herr. Von Missgunst und Neid. Erlöse uns, oh Herr. Von aller Oberflächlichkeit und Blindheit des Geistes. Erlöse uns, oh Herr. In der Stunde unseres Todes. Erlöse uns, oh Herr. Wir armen Sünder, wir bitten dich. Erhöre uns. Dass du unsere heilige Kirche leiten und erhalten wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du den heiligen Vater und alle Bischöfe erleuchten und stärken wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du unsere Seelsorge heiligen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dem ganzen christlichen Volke ein Herz und eine Seele verleihen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle Irrenden zur Erkenntnis der Wahrheit und zur Einheit des Glaubens führen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du allen Völkern einen dauerhaften Frieden schenken wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du die Gläubigen mit deinem Gaben erfüllen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du die Seelen der Verstorbenen in die Ewige verdammen, Freude führen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Sende aus deinen Geist und alles wird neu. Alleluja. Sende aus deinen Geist und alles wird neu geschaffen. Alleluja. Und du wirst das Angesicht der Erde erneuern. Alleluja. Lasset uns beten, o Gott. Du hast die Herzen der Gläubigen durch die Erleuchtung des Heiligen Geistes gelehrt. Gib, dass wir in diesem Geiste erkennen, was Recht ist und seines Trostes und Allzeit erfreuen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Lass, o Herr, die Kraft des Heiligen Geistes bei uns sein, damit sie unsere Herzen reinige und vor allem Bösen bewahre. Verleihe, o allmächtiger, barmherziger Gott, dass der Tröster, der Heilige Geist, uns erleuchte und in alle Wahrheit einführe. Wie es dein Sohn verheißen hat, durch denselben Christus, unseren Herrn. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen gib.